Ich habe lang nach einem genialen Gerät in 65 Zoll gesucht. Willi günstige Hersteller bieten zwar Solideware, aber unter durchschnittlichen Supporten. Auch regelmäßig Firmware-Updates sind keine Selbstverständlichkeit heutzutage. Wie dem Panasonic ist das nicht so. Der TV kommt in einer soliden Verpackung. Das Montieren der Beine wird durchgekraftigt Unterstützung in Minuten erledigt. Die billigenden Schrauben haben eine Selbstsicherung. Das Gerät konnte sehr schnell in Betrieb genommen werden durch den Optical Out konnte ich meine alte Yamaha Soundbar problemlos verbinden, im Tamanu Lautsprecher ausschalten. Das Einstellen ist leicht verständlich und das Menü übersichtlich. Alles offen eingestellt wird anschließend einaktuell. Die Smart-Funktionen sind flüssig und einfach gestaltet. Der Ton ohne Soundbar akzeptabel bis gut. Das Bild ist der eigentlich Hammer in der Preiskategorie. Die Farben-Top-Bildwechsel ohne Ruckel. 4K konnte noch nicht getestet werden. FULLHD wiedergebe super. Die Heimkino hat den TV ALS Götten obere Mittelklasse-Gerät MIT zufriedenstellend getestet. Der Preis schwankt bei Amazon sehr stark. Ich habe IHN zum absoluten Tiefspreis irritiert ZZGL Amazon Protect Garantie Erweiterung auf insgesamt 4 Jahre. Schnell Lieferung, tolle Fernseher, einfach Installation, Bild und Tonqualität sehr gut. Zum Prime-Day-Preis gekauft, dar auch Superpreis. Ich bin sehr zufrieden. Kaufempfehlung. Everything is cool. Der Fernseher kam optimal verpackt, one Reichlet Styroper geschützt und heil BUNSN. Ein Blick in die Betriebsanleitung machte den Aufbau und das Montieren der Fasse zu einem Kinderspiel. Die Bildqualität übersorgt auf ganzer Linie. All Entschluss die man sich wünschen kann sind auch vorhanden. Die Fernbedienung ist optimal strukturiert. Alles in allem eine Kaufempfehlung. Das Preis-Leistungsverhältnis ist entscheidbar. Technik die begeistert. Man ist erfreut, dass der neuen 55 Zoll TV getestet werden darf. Update 1-13. 18 Aufbau bis erste Inbetriebnahme 150 cm breit und 81 hoch, so die Maß der Cartonnage in der TV Jellyfit wird. Hier müssen schon 2 Männer entpacken, nicht WG. Dem Gewit, wegen dem Umfang und der Handlichkeit die übliche Wohnzimmerdeko muss weichen, die Schrankwand muss zur Not umgebo werden in einem Fall, denn der Panasonic hat stattlich 55 Zoll Maß, breit 122 cm, hoher 72 cm wirklich beeindruckend, wenn man noch nie so einen großen TV hätte. Ein wenig Schrauben und schon kann aufgestellt werden. In einem Fall wo das Antennenkabel zuckers, eine Verlängerung muss erst beschafft werden. Click link in description for more reviews.